Gentlemen, meine sehr geehrten Damen und Herren, heute im Wieninger Schwanbräu live on stage, der Lausbur aus Raigl. Hey, Abend ehre, grüß dich, Schwanbräuer. Mensch, ganz vergessen. Muss die Masken awwer tun, gell? Ich sag's dir ganz ehrlich, mein Leben lang hab ich gebetet, wirklich, dass der eine oder andere endlich mal die Masken aufhat, weil du manche Lätschen gar nicht mehr sehen kannst. Jetzt hab ich's endlich geschafft, gell? Ich hoff, euch geht's gut, Schwanbräu. Ihr versteht's mir alle vom Dialekt her. Gell, ich bin wahnsinnig viel unterwegs in meine Auftritte. Ich bin ja viel außerhalb von Bayern. Vor Corona hab ich noch in Minga gespielt. Ja, und ihr werd's lachen, aber Minga ist für mich nimmer Bayern, ganz ehrlich, weil in Minga, wenn's da so redst, dann bist du Zweiter, gell? Bin ich aufgefahren nach Minga mit meinem Auto, Kennzeichen BGL, Berchtesgadener Land, ich sag aber besonders gescheite Leute, ganz wichtig, Freilassing vielleicht nicht sagen, aber ist eine andere Geschichte. Fahr ich auf, bleib ich vor dem Veranstaltungsort stehen, gell? Bleibt einer vor mir stehen, ein Münchner, was hat er gehabt, typisch für München, richtig ein Skoda, gell? Und steigt aus und sagt zu mir: „Ja, guten Tag.“ Kennt ihr das? Wenn die Halsschlagader da ein bissel auslugt, gell? Brutal, gell? Hat er mein Auto angeschaut, gell? Und so, grüß dich. Hat er mein Auto angeschaut, beugt sich so rüber, sagt er: „Da steht ja BGL drauf.“ Sag ich: „Ja, spielen Sie jetzt, wo du das sagst“, gell? Ja, und dann hat er mich angeschaut, sagt er: „Das ist doch Bergisch Gladbach.“ Und jetzt musst du natürlich deeskalierend wirken, gell? Hab ihn schon mal gefragt, ob er schon mal bei Watschen gespielt hat, ist er eingestiegen und weg war er. Gut, das war's von mir. Jetzt noch ein kleiner Witz. Ein Texaner macht Urlaub in Berchtesgaden, gell, und geht da spazieren in Berchtesgaden, sieht den Berchtesgadener mit seinem Bulldog fahren. Dann sagt er zu ihm: „Hey“, sagt er, „wenn ich zu Hause an meiner Ranch fahre, bin ich 4 Tage unterwegs.“ Sagt der Berchtesgadener: „Ja, so einen Bulldog hab ich auch schon mal gehabt.“ Tschüss. Dass der einen Riesl aufgereißt ist. Ja. Aber jetzt will ich auch schauen, wie das unten muss man schön. Ja. Prost mitenanner. Also Prost. Prost. Ah, Prost, da gehen wir hin. Prost. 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 Das ist daneben gegangen. Klausi!